Hallo und herzlich willkommen. Wie angekündigt möchte ich euch im heutigen Video 5 weitere Tipps für Anfänger geben, damit ihr 2021 richtig durchstarten könnt in Hypixel Skyblock. Falls ihr den ersten Teil noch nicht gesehen habt, habe ich ihn euch in der Infocard verlinkt. Doch genug der Vorrede, beginnen wir gleich mit dem ersten Tipp, und zwar den Community Center Upgrades. Sobald ihr die Möglichkeit habt, das Community Center zu besuchen und mit Elisabeth zu sprechen, solltet ihr unbedingt die Account- und Profil-Upgrades starten, denn umso eher ihr diese Upgrades startet, desto eher habt ihr sie auch, und einige Upgrades benötigen später extrem viel Zeit. Bei den Profil-Upgrades ist meiner Meinung nach mit Abstand das Wichtigste, welches ihr machen solltet, das Minion-Slot-Upgrade, und wenn ihr damit fertig seid, würde ich euch noch das Coin-Allowance-Upgrade empfehlen. Das Inselgrößen-Upgrade ist auch ganz nett, aber bereits ab Level 2 benötigt ihr hier die Echtgeldwährung Gems, damit ihr es weiter upgraden könnt. Die anderen beiden Upgrades sind meiner Meinung nach eher unnötig. Bei den Account Upgrades, welche sich auf all eure Profile auswirken, falls ihr mal vorhabt, ein neues zu starten, ist meiner Meinung nach das Wichtigste der Accessory Bag, und wenn ihr das auf der maximalen Stufe habt, ist es komplett euch überlassen, was ihr am meisten braucht. Ich habe Magic Find als zweites geupgradet, aber wenn ihr ständig Platzprobleme habt, könnt ihr natürlich auch erstmal die Ender Chest upgraden. Wenn wir gerade im Community Center sind, kommen wir auch gleich zu Tipp 2, und zwar den Bürgermeistern, welche es schon eine Weile in Skyblock gibt, und diese solltet ihr auch als Fänger nicht ignorieren, auch wenn ihr nicht so stark von manchen Bürgermeistern profitieren könnt, wie vielleicht Late-Game-Spieler. Manche sind gut zum Skillgrinden und mit anderen kann man mehr oder weniger gut Coins farmen. Jedoch muss man bei den Bürgermeistern dann auch darauf achten, ob sie die passenden Perks haben, damit es auch sinnvoll ist, beispielsweise Skills zu grinden. So wäre beispielsweise Marina extrem gut geeignet, wenn man seinen Fishing Skill erhöhen will, oder Call für den Mining Skill. Und um Coins zu verdienen, ist wohl Diana mit dem Griffin Event das beste Beispiel, aber ich habe euch mal alle normalen Bürgermeister eingeblendet, welche meiner Meinung nach entweder gut für Coins oder Skill Grind geeignet sind. Neben den normalen Bürgermeistern gibt es ja noch die Special Bürgermeister, von denen derzeit sogar einer aktiv ist, denn jede 8. Wahl steht auch immer ein Special Bürgermeister zur Wahl. Bei den bisherigen Special Bürgermeistern konnte man immer ganz gut Coins machen, und Jerry und Derpy sind sogar auch ganz gut, um Skill zu grinden, denn Derpy gibt einen einfach 50% mehr Skill XP und Jerry sorgt dafür, dass alle möglichen Perks von anderen Bürgermeistern aktiviert werden, wobei natürlich auch Perks dabei sind zum Skill grinden. Weiter geht es mit Tipp 3, Slayer. Gerade wenn ihr neu seid, kann Slayer abschreckend sein, da er relativ viele Coins benötigt und vielleicht auch zu wenig Schaden macht. Dennoch würde ich trotzdem jeden raten, jeden Slayer-Boss wenigstens einmal zu besiegen, um permanent mehr Combat XP zu bekommen, und wenn ihr die Bosse nicht alleine schafft, fragt ruhig nach Hilfe, denn selbst die Tier 4 Bosse können viele Spieler mittlerweile innerhalb ein paar Sekunden ohne Probleme erledigen. Früher oder später solltet ihr aber die Slayer schon etwas leveln, da er dort unter anderem auch sehr viele Talismane freischaltet, welche euch noch stärker machen. Aber wenn ihr vorhabt, Slayer wirklich aktiv zu grinden, würde ich euch raten, damit zu warten, bis Aatrox mit den passenden Perks Bürgermeister ist, da er dann zu einem Kosten spart, pro Boss mehr Slayer XP bekommen könnt und sogar noch eine höhere Chance auf gute Drops habt. Insgesamt ist es bei den Slayern auch ratsam, die Waffen wie den Reaper Falchion oder den Scorpion Foil zu verwenden, wenn ihr sie freigeschaltet habt, da sie speziell gegen die Slayer sehr viel Schaden anrichten und im Vergleich zu anderen Schwertern, die genauso viel Schaden an den Slayern anrichten würden, doch relativ günstig sind. Die Rüstung, die ihr bei den Slayern freischaltet, sind für den Anfang auch ganz okay, wenn ihr sie während dem Slayer Grind nutzen wollt, aber später gibt es dort bessere Alternativen. Doch genug zu den Slayern, kommen wir bei Tipp 4 zu den Pets, den kleinen Begleitern, die eure Stats etwas besser machen. Für Anfänger sind meist erstmal Pets wichtig, mit denen sie mehr Schaden machen, und Pets, mit denen sie ihre Skills schneller leveln können. Die Pets, die ich einem Anfänger empfehlen würde, wären entweder ein Enderman wegen dem erhöhten Crit-Schaden, den das Pet bereits abkommen bietet, oder das Griffin Pet ist auch ganz okay für den Anfänger, da es auch auf der Common-Stufe einiges an Stats bietet. Bei den Skills gibt es für jeden Skill außer Alchemie ein Pet, welches euch hilft, den Skill schneller zu leveln. Welches Pet mit welcher Rarität ihr mindestens benötigt für jeden Skill, habe ich euch mal hier eingeblendet. Bei manchen Skills gibt es mehr Pets, so zum Beispiel beim Fishing, da man hier unterscheiden kann, ob man allein angelt, wo ein Flying Fish dann auch ganz gut ist, oder ob man in einer Gruppe angelt, wo dann der Delfin um einiges besser wäre. Damit kommen wir zu Tipp 5, und zwar wie ihr mehr Schaden anrichtet. Dabei gibt es zu einem die Ausrüstung und die Skills zu beachten. Der wichtigste Skill für mehr Schaden ist natürlich der Combat Skill,
Der Foraging Skill ist auch noch wichtig zu erwähnen für mehr Schaden, und wenn ihr später magischen Schaden machen wollt, ist auch der Enchanting Skill extrem wichtig. Bei der Ausrüstung sind meiner Meinung nach Talismane am allerwichtigsten, um seinen Schaden zu erhöhen, weswegen ihr von Anfang an versuchen solltet, so viele Talismane wie möglich zu bekommen. Günstige Waffen und Rüstungen, um als neuer Spieler erstmal etwas Schaden zu machen, wäre beispielsweise eine Strong Dragon Rüstung, und ein relativ günstiges Schwert, das ganz gut ist, wäre ein Aspect of the Dragons. Bei den Talismanen, den Waffen und den Rüstungen sind natürlich noch die Reforges extrem wichtig. Dort würde ich jedem empfehlen, einfach einen Reforge Optimizer zu verwenden, welcher auf vielen Skyblock Discords gefunden werden kann, um optimale Ergebnisse zu erreichen, der bei dem Optimizer genau auswählen könnt, was ihr vorhabt und welche Waffe und Rüstung ihr dabei verwenden wollt. Den Optimizer, den ich immer verwende, heißt Skyblock Simplified, und ihr findet den Optimizer beispielsweise auch auf meinem Discord, der in der Videobeschreibung verlinkt ist. Die Pets hatten wir uns ja bereits angeschaut, und ansonsten kann man auch noch Tränke verwenden, und dort würde ich jedem empfehlen, sobald man genügend Coins macht, einfach God Potions zu verwenden, welche man für etwa 1.500.000 Coins im Auktionshaus kaufen kann, und diese Effekte halten dann 24 Stunden. Der Trank läuft aber nicht weiter, wenn ihr nicht im Spiel seid, also hält der Trank, je nachdem wie lange ihr täglich spielt, schon einige Tage an. Am Ende noch ein kleiner Bonustipp: Wenn ihr mit Skyblock anfangt, kann das Spiel ziemlich überwältigend sein, da es einfach so viel zu entdecken gibt, doch mit der Zeit werdet ihr doch merken, dass Hypixel Skyblock ein ziemlich grindlastiges Spiel ist und man später stundenlang die gleiche Tätigkeit macht, nur um minimal mehr Schaden zu machen. Das soll jetzt aber nicht als Abschreckung dienen, sondern vielmehr als Hinweis, denn allein schon wegen dem Early Game macht Skyblock extrem viel Spaß, und wenn ihr später keine Lust auf stundenlangen Grind habt, ist es auch nicht schlimm, wenn ihr weiterzieht und etwas anderes spielt. Ansonsten waren das jetzt auch alle meine Tipps für Anfänger. Ich hoffe, ich konnte den einen oder anderen unter euch etwas weiterhelfen, und ansonsten wünsche ich euch noch einen wunderschönen Tag und ciao!